in einem rücksichtslosen, mit aller Kraft geführten Gewaltschlag zurückwerfen. Die Gruppe Steiner wird von Norden her angreifen und sich mit der 9. Armee vereinigen. Die 9. Armee ist nach Norden hin bewegungsunfähig. Die Feindkräfte übersteigen unsere Mannschaften um ein 10-faches. Wenck soll mit der 12. Armee die Sache unterstützen. Mit welchen Kräften, mein Führer? Der Zeitpunkt ist da, wir sollten das Spektakel beenden. Feigerei!